So, dann machen wir jetzt aber mal was ganz anderes. Wir singen jetzt mal was zusammen. Ja? Wollt ihr mit mir was singen? Ich habe da was Schönes mitgebracht und zwar, das ist ein Lied, da kennt ihr auch alle den Text, ich weiß es. Das heißt nämlich, wir lagen vor Madagaskar. Kennt ihr das? Ja klar, logisch. Also ihr wisst den Text, wir lagen vor Madagaskar und hatten die Pest an Bord. In den Kesseln, da faulte das Wasser und täglich ging einer über Bord. Ahoi Kameraden, ahoi. Okay, kennt ihr das? Das singen wir jetzt mal gucken. Wir lagen vor Madagaskar und hatten die Pest an Bord. In den Kesseln, da faulte das Wasser und täglich ging einer über Bord. Ahoi, Kameraden, ahoi, ahoi, leb wohl, süßes Madel, leb wohl, leb wohl. Okay, wollt ihr das mit uns singen? Wollt ihr das mit uns singen? Aber dann auf unserer Version. Wo sind eure Hände?
Und wenn das Schifferklavier an Bord erklingt, dann sind die Matrosen so still, weil ein jeder nach seiner Heimat sich sehnt, dir gerne einmal wiedersehen will. Dir gerne einmal wiedersehen will. Okay, wir haben noch was.